Hey wow, weißt du, was ich total spannend finde? Traktoren. Oh ja, Mau. Traktoren sind super cool. Wow. Aber warum findest du sie denn so spannend? Ganz einfach, weil sie sind so gross und so stark. Traktoren können mega riesige Felder pflügen und richtig schwere Sachen ziehen. Weißt du überhaupt, wie ein Traktor funktioniert? Nein, nicht genau. Erzähl mal. Also, ein Traktor hat einen richtig grossen Motor. Der gibt ihm Kraft fürs Fahren und fürs Arbeiten. Nachher hat er natürlich Rädchen, und zwar richtig grosse Rädchen. Ein Traktor hat so grosse und dicke Reifen, dass er überall herumfahren kann und im Schlamm zum Beispiel nicht stecken bleibt. Wow, das klingt toll. Und was kann ein Traktor denn alles machen? Ein Traktor kann viele verschiedene Sachen machen. Er kann pflügen, er kann säen, ernten und ja, natürlich schwere Anhänger ziehen. Manchmal hat er nämlich hinten oder vorne noch so ein spezielles Gerät dran, zum Beispiel eine Ecke oder einen Pflug. Wow, das ist spannend. Und für was ist der denn gut? Traktoren sind mega wichtig. Ohne Traktoren hätten Bäuerinnen und Bauern viel mehr zu tun. Mit einem Traktor können sie ihre Arbeit einfach schneller und leichter machen. Ohne Traktoren müssten sie alles selber mit den Händen machen. Rüebli, Tomaten oder Herdöpfel, alles selber pflanzen. Weisst du, wie das anstrengend wäre? Und wenn das Gemüse wächst, was macht der Traktor denn? Der Traktor hilft natürlich auch, wenn das Gemüse mal fertig gewachsen ist. Dann wird das Gemüse nämlich geerntet. Und beim Ernten, da kann der Traktor die Maschine ziehen, die das Gemüse dann automatisch aus dem Boden rausholt. Wow, jetzt schmeckt mir das Gemüse noch besser, weil ich weiss, wie viel der Traktor dafür geleistet hat. Ach Mau, ich würde so gerne mal auf einem Traktor fahren. Oh, weisst du, wie cool, das wollte ich auch. Stell dir vor, wie wir, du und ich, mit einem Traktor über die Felder fräsen und zusammen den Bäuerinnen helfen. Das wäre ein Abenteuer. Ja, das wär's. Vielleicht können wir ja mal einen Bauer fragen, ob wir dürfen mitfahren. Das finde ich eine gute Idee, Val. Das müssen wir unbedingt machen. Let's go! Wow! Hey, wow! Weißt du, was ich gestern gesehen habe? Nein, Mau, was denn? Ein Feuerwehrauto. Eins mit mega lauten Sirenen und blinkenden blauen Lichtern. Es ist an mir vorbeigefahren. Es war so aufregend. Wow, das klingt spannend. Findest du Feuerwehrautos denn toll? Ja, logisch. Ich liebe Feuerwehrautos. Sie gefallen mir mega gut und sie können mega coole Sachen machen. Zum Beispiel haben Feuerwehrautos eine Leiter, die sie ausfahren können und so mega lang machen. Und mit diesen langen Leitern können die Feuerwehrleute zum Beispiel Menschen aus hohen Häusern retten. Wow, das ist super. Und was denn noch? Feuerwehrautos haben eigentlich immer einen grossen Tank gefüllt mit Wasser und einen langen, also mega langen Feuerwehrschlauch. So können sie Wasser auf ein Feuer spritzen und das Feuer so mega schnell löschen. Wie funktioniert das denn genau? Also im Wassertank hat es ganz viel Wasser gespeichert. Das können mehr als 5000 Liter sein. Der Feuerwehrschlauch ist im Tank angeschlossen und wenn die Feuerwehrfrau oder der Feuerwehrmann den Schlauch anmacht, dann kommt das Wasser mit ganz viel Druck raus und löscht das Feuer. Wow! Und was ist mit diesen blinkenden Lichtern und der lauten Sirene? Das Blaulicht und die Sirenen sind mega wichtig. So sehen und hören alle Autos und die Leute auf der Strasse, dass die Feuerwehr kommt. Die Autos müssen ein bisschen Platz machen und einfach ein bisschen auf die Seite gehen, dass die Feuerwehr durchfahren kann. So kommen die Feuerwehrleute ganz schnell zum Einsatzort, also dorthin, wo es eben brennt. Wow!
das ist echt wichtig. Und gibt's denn noch mehr so spannende Teile an einem Feuerwehrauto? Ja, das gibt's. Feuerwehrleute haben auch Werkzeuge, wie Schaufeln, Bieli oder Brecheisen, um zum Beispiel eine Tür aufzubrechen oder Grümpel und Trümmer, die den Weg versperren, wegzuräumen. Und sie haben auch ganz spezielle Atemschutzmasken. Die schützen die Feuerwehrleute vor dem Rauch, wenn sie in ein Haus hineingehen, das schon brennt und was eben auch viel raucht. Wow, das ist ja unglaublich. Ich finde Feuerwehrautos jetzt auch total faszinierend. Weißt du was, Mau? Was, Mau? Ich möchte später einmal Feuerwehrwolke werden. Wow! Oh ja, ich auch. Dann können wir zusammen Menschen helfen und zusammen Feuer löschen. Ja, das war super. Lass uns das machen. Abgemacht, wow. Wir zwei werden die besten Feuerwehrleute von der ganzen Welt. Auf die Seite, wir können löschen. Juhu! Wow! Hey, wow, weißt du was? Ich war gestern am Flughafen und habe dem Flugzeug beim Starten und beim Landen zugeschaut. Das war so spannend. Echt? Erzähl mal, Mau. Warum findest du Flugzeuge denn so spannend? Okay, also Flugzeuge sind gross und sie können fliegen. Also, das alleine ist ja schon mal der Wahnsinn. Stell dir vor, so ein grosses Ding geht einfach in die Luft, hebt ab und fliegt um. Das ist doch unglaublich, findest du nicht auch? Ja, das klingt echt cool. Aber wie funktioniert das eigentlich? Also, das Flugzeug hat viele verschiedene Teile. Jedes Flugzeug hat zum Beispiel Flügel. Die helfen, dass das Flugzeug in der Luft bleibt. Dann hat es Triebwerke, die das Flugzeug antreiben. Dann gibt es immer auch ein Cockpit. Drinnen hockt der Pilotin und steuert das Flugzeug. Was ist denn am Cockpit so besonders? Im Cockpit hat es ganz viele Knöpfchen und Lichtchen und so Hebel. Die alle braucht die Pilotin, um das Flugzeug zu steuern. Es hat Knöpfe für Triebwerk, wo man sich anlassen und abstellen und anlassen und abstellen und anlassen und abstellen. Und dann gibt es auch Hebel, mit denen kann man die Höhe und die Richtung des Flugzeugs ändern. Und außerdem gibt es Bildschirme und darauf sieht man ganz genau, wo sich das Flugzeug gerade befindet und wie hoch es fliegt. Wow, das klingt ganz schön kompliziert. Ja, und ein bisschen kompliziert ist es also schon, ja, das stimmt. Und gerade darum müssen Pilotinnen und Piloten viel lernen und üben, bevor sie ein Flugzeug ganz alleine dürfen fliegen. Aber es ist schon richtig spannend, all die Knöpfe und Hebel zu sehen und dann noch zu verstehen, für was genau die alle da sind. Und was kann denn ein Flugzeug sonst noch alles? Ein Flugzeug kann ganz schnell vom einen Ort zum anderen Ort fliegen. Und dabei kann es ganz viele Menschen und Sachen mit transportieren. Und ein Flugzeug ist darum mega praktisch, wenn man weit weg reisen will und eben nicht mit einem Schiff übers Meer gehen zum Beispiel. Wow, das klingt toll. Aber Mau, ist Fliegen denn nicht schlecht für die Umwelt? Ja, da hast du schon recht. Ja, wow, das stimmt. Flugzeuge verbrauchen leider richtig viel Treibstoff. Das ist eben leider nicht gut für die Umwelt. Darum sollte man sich gut überlegen, ob man wirklich muss fliegen muss, um herzukommen, oder ob man nicht auch mit dem Zug oder mit einem Schiff könnte an den gleichen Ort herfahren. Das ist ein guter Punkt, Mau. Man soll also nur dann fliegen, wenn es wirklich nötig ist. Eigentlich schon. Aber weisst du was, Mau? Beim nächsten Flug möchte ich unbedingt mal ins Cockpit hineinschauen und sehen, wie eine Pilotin all das steuert. Das wäre so spannend.
Oh ja, das will ich auch. Lass uns das unbedingt machen. Abgemacht. Das wird das Abenteuer. Aber natürlich nur, wenn wir nicht den Zug können. Wow. Love it!